Frühlingsfantasien von Johann Philipp Lorenz Withoff. Erster Tag: Mein Geist, erwecke du dich auch. Gib Acht, der süße Sonnenhauch beseelt des Lenzen welke Glieder. Auch dich ergreift die milde Glut. Du fühlst dich und dich wie gut? Du fühlst, das heißt, ich lebe wieder. Liebäugelnd wie die Seligkeit Da liegt das graue Winterkleid, Entschleust uns Telos ihre Güter, Ihr Busen, und wie kleidet ihn Das tausendfältig grüne Grün, Entzückt erkenntliche Gemüter. Das Wäldchen hier ergötze mich, O niedlich Feld, wie schmückst du dich, Wie lächelt dort die bunte Wiese, hier strömt die Luft, die Freude nährt, Der wäre keiner Seele wert, Der dich nicht Gottes Wonne preise. Die Erd entblößet Brust und Schoß, Sie macht den grauen Schleier los, Womit der Winter sie umgeben, Sie öffnet Höhlen, Kluft und Grab, Und reißt die starken Schlösser ab, Und lässt das Tote wieder leben. Wohin das Auge forschend eilt, wird Trieb und Neigung ausgeteilt. Das Lied der bunten Vögelheeren erfüllt den neu erwärmten Raum und machet Felsen, Laub und Baum zu Himmelshohen Dankaltären. Der Blick auf dieses Heiligtum kehrt auch mein ganzes Wesen um. Der Trieb misskennet Zwang und Zügel. Die Hand, die Tier und Kraut bewegt, macht, Daß sich auch mein Herz regt und gibt den Sinnen Mut und Flügel. Ich will, natürlich mich zu freuen, nicht Kälte, nein Ekstase sein, empfinden frostige Vergnügen, verpflichten uns die Städte doch für manches ungereimte Joch, des Herzens Neigung zu blühen. Mein Gott, wie steigt mein Geist so hoch! Die Kunst, die Dädalen aufwärts zog, Sieht ihn getrost zum Himmel schreiten. Von Winden nimmt er Kraft und Lauf Und bürget die Gedanken auf Und lacht der Niederträchtigkeiten. Zweiter Tag Bald taumelt er, mein Adlerblick, Von tiefer Flammensee zurück Und sinkt in tiefe Täler Schatten. Der von dem Fluge heiße Mut Erlangt da nicht das kleinste Gut, und Kühle kommt ihm schön zustatten. Da schmeckt der friedensvolle Geist, was droben Engelszunge speist, wo bunte Pflanzennationen, die durch das glatt lackierte Grün so schön wie Pfauenschwänze blühn, so wirksam und in Ruhe wohnen. Für meine Phantasie bemüht, erhöhn das hohe Lerchenlied. Durch Blöken Wohllustsatte Herden. Ich höre Prokne dankbar an, auch Fenelon hat so getan, und alles muß mit Freude werden. Dann hebt verkielt der fromme Sinn sich wieder bald zur Sonne hin, der Freuden Anfang und ihr Ende. Ach, ohne sie sind Tage Nacht. Dem Schönen gibt nur Sonne Pracht, was wär's? wenn ich nicht sonne fände und eine sonne tut so schön um die noch tausend andere stehen umringt durch viele millionen wie prächtig muß die majestät die diese feuersterne dreht in seinem welchem lichte wohnen und diese grenzenlose welt die gott nur weiß es was enthält und seit den ersten Adamsjahren Und die nicht messliche Natur Ist alles ein Gedanke nur, Nur einer von dem Unsichtbaren. So denkt der göttliche Verstand, Der diese Laute sich erfand, Er schuf, und nun bekam sie Saiten, Und jede klingt, der volle Klang Ist der harmonische Gesang Und schallt in seine Herrlichkeiten. Mir schmeichelt der Gedanke sehr, und hier dem offenen Geiste mehr, als wenn ich ihn im Saale denke. Nur hier ist edle Freude Ziel und hohe Schwärmerei Gefühl und alles ohne Schulgezänke. Hier war es, wo einst Telemach bei angehäufter Pein und Schmach sesostres frühen Tod vergaße. Hier wuchs des Kummers Gegengift, als Phöbus des Admetens trifft, dort am... Am Früsens Ufer fasse. Von unserer Erde Luft entzückt, Durch fromme Schäferei beglückt, Empfingen hier in weiche Myrten Der himmlische, süße Feldgesang, Der um am Früsus weit erklang, Beseelte, seelenlose Hirten. Die Seele kriegt hier wieder Luft, Nie zeigt sich hier der schwüle Duft Die bange Nacht verwirrter Sünden. Was nutzet uns die große Welt, Als dass sie uns gefesselt hält, sie hindert uns, in uns zu finden. Der Unmut macht auch Große klein, Auch Stolze spannt die Wollust ein, Und Habsucht ängstigt andere nieder. Verstummt der triebe Donnersturm, Wie fröhlich wird der kleine Wurm Zur alten großen Seele wieder. Die falsche Klugheit macht zu dumm. Der Ekel jägt uns scheu herum aus einer Qual in andere Plagen. Das Maß für unsere Lebenszeit ist selten die Zufriedenheit, sind mehreren Teils ergrimmte Klagen. Wenn dieser in Gesellschaft lacht, wenn den der Hochmut trotzig macht, wenn jener unempfindlich scheinet, erforsche nur den inneren Grund. Der arme Geist ist doch verwund, der Körper jauchzt, die Seele weinet. Den Weisen macht die Weisheit toll. Statt dass er sich erbauen soll, so baut er Schlösser in die Lüfte. Die Nahrung reiner Wissenschaft verliert endlich ihre Kraft und dient ihm nur zum ärgsten Gifte. Ein jegliches Geschöpf, ein Buch, da lernt der Forschende genug, vor Hypothesen sich zu schämen. Der Wahrheit und der Güte mag, vereint sind selten beide schwach. Kein Prahler hier die Zunge lähmen. Hier täuschet mich kein fremder Zug, hier find ich von dem Selbstbetrug nicht einmal die geringsten Spuren. Die Unschuld, die hier alles tränkt, bei der die Seele fühlend denkt, bewohnet diese stillen Fluren. Dritter Tag. Den Wohlstand nenne mir die Welt, der alle Wege wohlgefällt. Der Längste wird im Hui vergessen, Doch hier verjährt die Wonne nicht, Sie kostet uns nicht eine Pflicht Und ist uns allen angemessen. Was meist die Kunst an Freude schafft, Ist für die Sinne mangelhaft, Zu geistigt oft und oft zu teuer. In ihrer ersten Jugend alt Erstirbt und auch die Stärkste bald Schon Asche morgen, heute Feuer. Der Forscher Geiz und Unverstand besehen des Moguls Diamant. Wem gibt er Groschenwerte Freuden? Der prächtige Palast ergötzt nur fremder Blick, da zuletzt Bewohner Langeweile leiden. Dagegen reizt uns immerfort das kleine wilde Wäldchen dort und seine Reize nährt die Dauer. Und jener raue Felsenstein, wie nimmt er unsere Herzen ein und Freuden buhlen um die Schauer? Den ganzen Kopf voll Eitelkeit Bestellst du die Zufriedenheit Zur Absicht deines Afterlebens. Betörter Mensch, hier koste sie, Im Lärmen wohnt die Holde nie, Adepten suchen sie vergebens. Doch ach, er kennt dies Schöne nicht. Die Unruh decket sein Gesicht mit Millionen Hindernissen. Ein grober Reiz bewegt ihn nur, Und fühlt er niemals die Natur, So fühlt er sie nur im Gewissen. Gesetzt die hold belebte Ruh Dringt hier mit Wehmut auf dich zu. Ach nichts kann dich vergnügter machen, So seufzt es sich vortrefflich schön. Hier will ich lieber traurig sehen, Als im Gewühl vor Schmerzen lachen. Wer heißt auch Leidende beglückt, Wenn nur ein Krampf die Lippe rückt. Sie lachen freilich, ohne Willen. Wie wenig kann die bange Not, die nicht mit sanftem Tode droht, des Herzens laute Schläge stillen. So lacht auch wohl die höchste Wut, Da kleine Lust dasselbe tut Und große Freuden Tränen weinen. Dagegen schweigt der große Schmerz, Um kleine heult das schwache Herz. Das sind nicht viele, was sie scheinen. Sind Scherz und Ungebundenheit Die Quellen wahrer Fröhlichkeit, So lasse dich durch Nichtens binden. Macht tolle Lust den Glückstand aus, so gehe in ein Narrenhaus, da wirst du deinen Himmel finden. Der Mond verändert vierzigmal, seit ich mich oft der Welt entstahl und die Natur mich unterrichtet. Sie lehrt erhaben, nie zu wild, so freudenreich, so treu, so mild, so wie man eine Muse dichtet. Wer über Börsenlärm erhöht, die sanfte Melodie versteht, den leeren hespers und auroren dem tönt die leise rede stark und dringt ihm in das tiefste mark und nicht in grobe pöbelsohren nicht reicher kann die wonne sein sie sammelt schmuck und nutzen ein ihr acker ist das große ganze die grenzen sind unendlichkeit unendliche verschiedenheit am geiste körper tiere pflanzen ihr die mit Trägheit Bünde schloßt, erhaltet ungewürzte Kost und lüstet angestochene Früchte. Die Lust, die falsche sei verdammt, wozu verbotener Reiz entflammt, dass sie die Welt zugrunde richte. Vierter Tag. Ich werde hier bis Scipio des Wohllauts in der Höhe froh, den schon vor Newton weise kennten. Und sehe hier, das wäre klein Die Harmonie der Pflichten ein, Der Frevler gern ihr Lob entwenden. Wie schafft doch die Natur so leicht, Was schwer die Kunst und kaum erreicht Und oft beschämen ihre Schranken. Ich gebe jenem Bilderaum, Ich denke stark und achte kaum Der schweren Arbeit der Gedanken. Wir sind durch Hochmut aufgerührt, aus diesem Tempel weggeführt und mussten in die Städte gehen. Die Städte baut der schöne Neid. Hier lässt sie sich die Sicherheit im Kittel ohne Helme sehen. Der Kräuter hold belebter Duft sucht fast mit jedem Zug der Luft Kraft, Mut und Freiheit einzugießen. Ja, ist der Mensch für sich nur frei, so wütend Zorn und Tiger sei, hier wird man ihn verehren müssen. Ich hasse drum die Städte nicht. Was ist ein Leben ohne Pflicht? Und Weisheit soll uns weise machen. Doch wohl, dass auch das kleinste Feld noch manchem Übel Schranke stellt Und lehrt uns Pflichten auszulachen. Geht, bange Menschen, waffnet euch, Und suchet Feind, Gefahr und Streich Durch List und Panzer abzutreiben. Hier ist der Mensch wahrhaftig groß. Hier muß ihm in dem weichen Moos die Feindschaft selbst gewogen bleiben. Und dennoch weint das schwache Kind, so gut auch Milch und Brüste sind, sobald den Magen Säure quälen. So fruchtet dieser Aufenthalt, wenn Geist und Herz von Grille, Wald und ein gesundes Auge fehlet. Nur keinem Wechsler mute zu. Du kannst so gut als andere, du, an diesem Eden dich erfrischen. Denn ach der Wonne trotzt der Pein, Wie kann in Milch der beste Wein Und Habsucht sich in Wonne mischen. Auf, was nur Mangelte verpicht, Ermuntert auch das Schönste nicht, Nur Unsinn angelnde Gonzalen. Zum Monde tobt der Ede Flug, Der wohlgewählte Gänsezug, Den Wahnwitz würdig auszumalen. Und bring ich einen Zwinden her, So leuchtet ihm so schön wie mir Das freudenreiche Sonnenfeuer, Doch statt der Anmut findet er Das martervolle Höllenmeer Und dichtet gallige Abenteuer. Der Weichling an dem lauen Nil Setzt seinem Triebe doch noch ein Ziel, wenn ihm das Herz vor Wollust schwillt, so lässt er sich ein Totenbild zur Mäßigung der Freude bringen. Doch diese Lust ist viel zu rein, sie kann, sie soll nicht mäßig sein. Mein Geist verdringet Damm und Schranken, hier mag ich nicht gezwungen sein, hier dring ich allenthalben ein und sporen Neigung und Gedanken. Die ganze Gottheit wirkt auf mich, Umsonst bezwingt die Seele sich. Schon zittern Säfte, Herz und Sehnen, Ach könnte sie die enge Last, Die den zu großen Geist umfasst, Unendlich auseinanderdehnen. Bald schwinge ich mich Himmel an Zum flammenvollen Ozean, In welchem Licht und Feuer fließen, So stolz, sein hohes Ufer tut, So sehr sucht doch die milde Glut Sich allenthalben zu ergießen. Des Lebens Quelle, Brunn der Zeit, Bezwinger banger Dunkelheit, Des Schöpfers Bild, erlauchte Sphäre, Die Glut, die nur ein Wort erschuf, Macht Etna, Hegler und Vesuv, Zu dir wie Tropfen zu dem Meere. Ist eine Sonne, Schon so schön, bei der noch tausend andere stehen, im Mittel vieler Millionen, wie prächtig muß die Majestät, die diese Feuerkugeln dreht, in einem welchen Palaste wohnen. Und diese unermessene Welt, die so viel Wesen in sich hält, schon seit so vielen tausend Jahren, und die unendliche Natur, ist gleichwohl ein Gedanke nur, nur einer von dem Unsichtbaren. Sie ist die Laute seiner Hand, die er zu unserer Lust erfand. Er gab ihr Millionen Seiten, und jede klingt und jeder Klang hört zum harmonischen Gesang, zur Lehre seiner Heimlichkeiten. Gewiß, die große Körperwelt, was voll in unsere Sinne fällt, entbeut uns Gottes weise Gaben. Entstehung, Mittel, Zweck und Macht, Verbindung, Dauer, Menge, Pracht, ist über Kennerwunsch erhaben. Noch bleibt die schöne Kreatur, der alles, alles Freude schur, der Mensch allein in Harme liegen. Sein Werk ist Unmut, Klage, Flehen, die Welt ist alle Tage schön, er alle Tage Missvergnügen. So schön denn doch der Ungeduld, wenn sie davon die meiste Schuld aus ihrer ersten Bildung leitet. Dann bauen wir selbst unsere Pein, Wer guß uns denn die Tränen ein, Wer hat die Quellen zubereitet? Ach, blödes Herz weit gefehlt, Wenn du aus Unbedacht gewählt, So muß sich deine Ruhe mindern, Dann weinest du, dies ist dein Glück. Jetzt steh dein ärzter Feind zurück, Und suchet deinen Schmerz zu lindern. Natürlich weinen Tiere nicht, Uns Menschen wurde Träne Pflicht, damit man lieblos sie beneide, So gib auch dir zur Schande zu, Die Tiere schmecken nicht, wie du, Aus Pflichten reif gewordene Freude. O Schöpfer, ach, uns bist du gut, Und wenn dein Rat auch wehe tut, So hat dein Rat doch nie gefehlet, Wie wenn der große Komponist, Der über allen Tadel ist, Bedächtlich falsche Töne wählet. Dir, Steurer auch der Eitelkeit, dir sei mein päan eingeweiht, den Weihen Dank erfüllte Triebe. Dir, mehr als Sonne, Sonnengott, Dir büßt auch einst der arme Spott, mit Ehrfurcht gegen deine Liebe. Ich möchte, wie der heitre Geist, der sich im Kanitz so beweist, im Tode deinen Blick erlangen, und wenn die Kräfte stille stehen, noch fröhlich deine Sonne sehen und jauchzend deinen Sohn empfangen.